Soeben gelandet, der englische Friedensminister. I hope this peace conference will be very successful. Soeben gelandet, der italienische Friedensminister. Soeben gelandet, der... Wo kommen Sie her? Aus der Vorzeit. Soeben gelandet, der vorzeitige Friedensminister. Darf ich Sie bitten, ein paar Worte zur Begrüßung? Was soll ich denn sagen? Mach's wie die Politiker, sag gar nichts, aber das mit schönen Worten. Ich möchte an dieser Stelle sagen, dass ich im Augenblick noch nichts sagen möchte. Aber schon jetzt kann ich sagen, dass ich bald mehr sagen werde. Ich danke Ihnen. Melde gehorsamst, Ehrenkompanie angetreten. Wunderlasser. Darf ich die Gäste in unser Fernsehstudio bitten? Nein, nein, wir fliegen gleich weiter. Sie nehmen nicht an der Friedenskonferenz teil? Da wird Ihnen aber viel entgehen. Meine Damen und Herren, wir haben die Freude, alle großen Nationen Europas an diesem Tisch versammelt zu sehen. Ich musste eine Einschränkung machen. Die wirtschaftliche Lage Niederbayerns lässt es in Zukunft nicht zu, dass der westfälische Raum durch den Import von Starkbier aus unserer Industrie überschwemmt wird. Ich mache darauf aufmerksam, dass Nordrhein-Westfalen die Republik Niederbayern nicht anerkennt. Und wenn das sogenannte Bayern die Stirn... Das sogenannte Niederbayern, wollen Sie hoffentlich sagen. Dürfte Ihnen ja bekannt sein, dass es den Staat Gesamtbayern seit dem Oktoberfest 2012 nicht mehr gibt. Und dass ich als Vertreter meines Königs es einfach nicht dulden kann. Meine Damen und Herren, wie ich vorhin schon sagte, sind sich im Großen und Ganzen gesehen alle Staaten Europas einig.